Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal, hier bei Comic. Diese beiden Kameras findet ihr aktuell im Segment für deutlich unter 100 Euro. Diese Kameras erkennen Bewegung, zeichnen automatisch auf, informieren euch, die Reolink Magicam und die Blink 2K Plus. Beide Kameras extrem klein, mit Batterieversorgung könnt ihr sie überall verwenden, wo ihr wollt. Ihr braucht nur eine WLAN-Verbindung und der Unterschied zwischen den beiden ist einfach der, kein Abo, kein Kundenkonto und hier steckt der Amazon-Konzern dahinter mit dem Blink-Konto, mit dem Blink Plus Abo, wenn ihr denn alle Funktionen nutzen wollt. Lohnt sich der zusätzliche Aufwand für das Abo oder reicht auch die Standalone-Variante? Diesen Fragen möchte ich im Video nachgehen. Wenn euch das interessiert, bleibt auf jeden Fall dran. Ich zeige euch die Kamera, welche Funktionen sie haben, welche Funktionen sie nicht haben und welches für euch die richtige ist. Wer heutzutage nach einer mobilen Akkuüberwachungskamera sucht, findet meist den Weg zu Blink. Diese Kameras sind klein und handlich und sehr tief ins Amazon-Ökosystem integriert. Die Kamera lassen sich über Alexa steuern und alle Skills, die ihr dort habt, könnt ihr auch mit allen anderen Geräten kombinieren. Die Kamera wird einmal in der App eingerichtet und sie funktioniert dann einfach, ohne viel Schnickschnack, ohne viele zusätzliche Funktionen. Reolink hat nun nachgeliefert mit der Magicam ein ähnliches Produkt auf den Markt gebracht. Der Unterschied zwischen den beiden ist neben der 2K-Auflösung und 1080p-Auflösung auch, dass es hier keinen Zwang für ein Kundenkonto gibt und auch kein Abo. Denn Amazon lässt sich das Ganze gut bezahlen. Die Standardfunktion, die Live-Ansicht ist kostenfrei, aber der Zugriff auf die Aufnahmen und weiterführende Funktion muss mit einem Abo quittiert werden. Lohnt sich das Abo gegenüber dieser kleineren Variante tatsächlich? Ich möchte dieser Frage nachgehen und zeige euch erstmal, was ihr im Lieferumfang zu beiden Kameras dazu bekommt. Beide Kameras werden euch direkt in einer kleinen handlichen Verpackung nach Hause gesendet. Die Inhalte der Verpackung unterscheiden sich aber deutlich. Denn während euch Reolink ausschließlich die Kamera zusendet, bekommt ihr bei Blink noch ein zusätzliches Sync-Modul. Denn die Blink-Kamera verbindet sich nicht direkt mit eurem WLAN, sondern nutzt ein Synchronisierungstool. Sprich, die Kamera verbindet sich mit diesem Bauteil und dieses Sync-Modul verbindet sich mit eurem WLAN. Hier funkt eine andere Frequenz, das ist deutlich energiesparender. Die Kamera kann länger durchhalten. Das muss sie auch, denn es hat keinen Akku, es ist kein Akku eingebaut. Diese Kamera läuft ja über Batterien. Diese Batterien erhaltet ihr dazu. 2 Stück gibt es, die werden auf der Rückseite der Kamera einfach nur eingelegt. Zusätzlich bekommt ihr zum Sync-Modul natürlich auch einen Netzstecker und ein USB-A auf USB-C-Kabel mit dazu. Eine kleine Packung mit den Schräubchen gibt es ebenfalls und natürlich auch eine Halterung, um die Kamera dann dort zu positionieren, wo ihr sie wollt und entsprechend auszurichten. Mehr gibt es nicht, mehr braucht es aber auch nicht. Und die Reolink-Kamera, die kommt natürlich auch mit einer eigenen Halterung, die ihr an der Wand festschrauben könnt oder an der Decke und die Kamera selber wird dann einfach nur magnetisch befestigt. Der Fuß ist sogar so gebaut, dass die Kamera auf einem Untergrund gerade stehen könnte. Wenn ihr diese Halterung nicht benötigt und die Kamera direkt zum Beispiel im Garten anbringen möchtet an eurem Zaunpfosten und dieser aus Metall ist, ist das auch kein Problem. Ihr könnt die Kamera einfach anpappen. Durch die magnetische Halterung ist das kein Problem. Finde ich einen riesen Vorteil, gefällt mir auf jeden Fall sehr, sehr gut. Ihr bekommt natürlich auch noch Batterien mit dazu. Die werden auch hier auf der Rückseite der Kamera eingesteckt, hier unten. Und ihr seht es hier oben schon, eine Öffnung für eine SD-Karte. Ihr könnt in diese Kamera eine SD-Karte einsetzen und die Daten lokal speichern. Ihr braucht keine Cloud, ihr braucht kein Kundenkonto. Die Daten werden auf der Kamera gespeichert und ihr könnt direkt auf die Kamera zugreifen per App, um die Daten abzurufen. Finde ich eine sehr, sehr schöne Sache. Macht das Ganze in der Einrichtung vielleicht nicht ganz so komfortabel, wie es bei der Blink-Kamera ist, aber Cloud oder nicht Cloud ist ja manchmal auch eine Grundsatzfrage. Zusätzlich gibt es noch ein USB-A auf USB-C-Kabel mit dazu. Das könnt ihr hier an der Seite der Kamera noch mit einfügen. Um die Kamera mit Dauerstrom zu versorgen, braucht ihr keine Batterien mehr und natürlich auch hier ein Schraubenset. Viel mehr ist es gar nicht, viel mehr braucht es nicht. Ich werde die beiden Kameras jetzt jeweils in der dazugehörigen App einrichten. Hier braucht ihr die Blink-App bzw. die Reolink-App. Die entsprechenden Links findet ihr unter diesem Video in der Videobeschreibung. Dort packe ich euch die Downloads für iOS als auch Android mit dazu. Um die Reolink Magicam Kamera in eurer App einzurichten, legt ihr auf der Rückseite zunächst die Batterien ein. Die Kamera startet daraufhin automatisch und ihr hört dieses typische Reolink-Geräusch und könnt anschließend in der App über den Plusknopf oben rechts die Kamera hinzufügen, indem ihr einfach nur den QR-Code fotografiert und euch Schritt für Schritt an der Anleitung entlang hangelt.
Übrigens, ihr könnt die Kamera nicht nur direkt mit der App verknüpfen, sondern auch mit eurem Home Hub und dann die Daten über dem Home Hub abrufen. Finde ich eine interessante Geschichte. Um die Blink 2K nutzen zu können, muss ich zunächst das Sync-Modul mit meinem WLAN koppeln. Anschließend kann ich die Kamera mit dem Sync-Modul koppeln und auf die Kamera zugreifen. Beides mache ich über die App, die habe ich mir schon mal heruntergeladen und auch ein Kundenkonto angelegt. Mit dem Plus oben rechts füge ich jetzt das Sync-Modul hinzu und anschließend die Kamera zum Sync-Modul. Nachdem das Sync-Modul installiert ist, hat es ein Update gemacht und ich kann direkt damit fortfahren, die Batterien einzusetzen und die Kamera mit dem Sync-Modul zu koppeln. Blink 2K Plus und auch die Reolink Magicam habe ich mit der App gekoppelt und mir schon ein paar Bilder angesehen. Nun habe ich die Kameras hier auf meiner Teststrecke installiert und die Halterung entsprechend an meinem Holzbalken festgeschraubt. Die Blink-Kamera wird anschließend mit etwas Druck in die Halterung hineingeklemmt, während ich die Reolink Magicam einfach über den Magneten an der Halterung festmachen kann. Und während die Kameras die Umgebung überwachen, stellt ihr euch vielleicht die Frage, wie kann ich auf diese Aufnahmen zugreifen? Bei Reolink ist das deutlich einfacher als bei Blink, wie ich finde, denn hier habt ihr die Möglichkeit, zwischen der Überwachung in der App, also über die Reolink-App, die Live-Aufnahmen anzuschauen und zeitgleich auch auf die Aufnahmen zuzugreifen, die ja auf der SD-Karte vorliegen. Zusätzlich könnt ihr aber auch über den Client arbeiten, das heißt auch am Computer besteht die Möglichkeit, die Daten abzurufen. Blink geht da einen etwas anderen Weg, denn grundsätzlich werden die Daten ja in der Cloud gespeichert und zumindest in Europa, in Deutschland, ist es nicht möglich, per Computer auf diese Daten zuzugreifen. Das funktioniert nur über die App, die ihr auf eurem Telefon habt. In der App habt ihr aber die Möglichkeit, euch die Ereignisse, diese ganzen Clips anzuschauen und direkt auch herunterzuladen und dann eben über euer Smartphone zu teilen und weiter zu verwenden, wenn ihr das eben möchtet oder eben auch müsst. Blink bietet zudem noch den Vorteil, dass ihr verschiedene Kameras miteinander in einer Art Timeline kombinieren könnt. Das bedeutet, dass ihr verschiedene Kameras über das Blink-Universum miteinander koppeln könnt und wenn eine Bewegung erkannt wird von mehreren Kameras, wird euch automatisch eine Clipserie, also ein kleiner Film zusammengesetzt aus den verschiedenen Perspektiven der verschiedenen Kameras und so bekommt ihr ein großes Gesamtbild. Reolink bietet das bisher zumindest leider noch nicht an. Hier müsstet ihr wirklich dann die verschiedenen Kameras jeweils einzeln abfragen, habt aber dafür den Vorteil, dass ihr alle Aufnahmen aus jeder Perspektive habt. Muss man halt schauen, was ist besser. Blink geht hier eindeutig den Weg der nutzerorientiert. Es soll einfach sein, es soll überschaulich sein, es soll einfach funktionieren. Reolink ist da ein bisschen mehr auf die Technikfreaks aus. Man möchte mehr Daten bereitstellen, mehr Umfang bereitstellen, aber dafür muss man auch mehr tun, um sich die Daten herauszuziehen. Diesen zusätzlichen Service, die Kameraaufnahmen von beliebig vielen Blink-Kameras bis zu 60 Tage lang in der Cloud speichern zu können, weltweit darauf zuzugreifen und auch diese Kombination aus verschiedenen Kameraperspektiven zu einer Gesamtansicht, lässt sich Blink natürlich auch bezahlen. Ihr habt die Möglichkeit, alles im kostenfreien Abo zu nutzen, dann habt ihr das Live-Bild, klar. Wenn ihr nun aber sagt, ich möchte auf diese Aufnahmen zugreifen, macht ja auch Sinn. Ich habe hier einen Einbruch gehabt, einen Diebstahl, ich möchte diese Daten verwenden, dann braucht ihr ein Abo. Kauft ihr euch so eine Kamera und tut die das erste Mal installieren, initiieren, dann bekommt ihr ein 30-Tage-Probe-Abo dazu. Danach zahlt ihr pro Kamera 3 € pro Monat. Ist überschaubar, es geht aber noch besser, wenn ihr nämlich das große Blink-Abo nehmt für 10 € im Monat, dann könnt ihr beliebig viele Blink Endgeräte, das ist Kameras, das sind Klingeln und so weiter, in diesen Abo kombinieren und alle diese Kameras dauerhaft für diese 10 € im Monat nutzen und eben auch diese Daten speichern. Reolink geht da einen etwas anderen Weg, denn die Daten werden ja auf einer SD-Karte gespeichert. Und diese Speicherung kann natürlich auch auf dem NAS stattfinden, beziehungsweise dem Home Hub zum Beispiel. Aber grundsätzlich habt ihr hier keine laufenden Kosten, sondern ausschließlich einmalige Kosten für die Kamera und natürlich die SD-Karte, sofern ihr keine übrig habt, beziehungsweise noch keinen Home Hub habt. Eine SD-Karte seid ihr mit 256 GB irgendwo so um die knapp 40 € dabei. Und dann muss man mal einfach rechnen, ob sich diese beiden Varianten gegeneinander lohnen. Wenn ihr viele Kameras habt und euch dieser einfache Workflow ausreicht, dann gewinnt Blink meiner Meinung nach. Wenn ihr weniger Kameras habt oder gezielt speichern wollt, wenn ihr keine Cloud nutzen wollt, dann hat Reolink wieder die Nase vorn, denn ihr seid Herr eurer Daten, weil ihr das alles lokal speichert und zum Beispiel auch keine Zwangslöschung nach diesen 60 Tagen habt, denn die SD-Karte könnt ihr ja so groß wählen, dass ihr deutlich länger die Daten speichern könnt.
Mich würde mal interessieren, wie denkt ihr darüber? Welche Variante ist für euch die sinnvollere? Cloud-Speicherung, sich um nichts mehr kümmern müssen, dafür ein monatliches Abo bezahlen oder eben die Daten zu Hause lokal auf der SD-Karte, auf dem HomeHub Pro zu speichern, Herr seiner eigenen Daten zu sein, aber dafür höhere Anschaffungskosten in Kauf zu nehmen. Schreibt mir mal einen Kommentar unter das Video, bin gespannt, wie ihr das Ganze seht. Wie einfach komme ich nun an die Aufnahmen heran? Wie einfach kann ich die Kamera im täglichen Leben benutzen? Die Reolink-Kamera kann ja über den Client am PC genutzt werden. Ich werde sie euch hier aber nur am Smartphone zeigen, um die beiden Kameras weiterhin vergleichbar zu halten. In der Reolink-App habe ich die Möglichkeit, die Kamera direkt auszuwählen. Die letzte Aufnahme wird mir ja als Übersicht gezeigt und ihr seht, die Aufnahme ist sehr schnell da. Das Live-Bild hier und die Verzögerung ist ungefähr 2 bis 3 Sekunden noch im Rahmen. Mit einer PoE-Stromkamera habt ihr natürlich deutlich kürzere Latenzzeiten als mit dieser extrem Stromspar-Variante, aber ich finde das durchaus noch im Rahmen. Über die App kann ich nun das Mikrofon nutzen, kann mit dem Lautsprecher der Kamera arbeiten und mit der Person, die sich vor der Kamera befindet, auch sprechen. Das funktioniert und neben dem Live-Bild habe ich natürlich hier auch die Möglichkeit, mir die Aufnahmen anzusehen. Hierzu klicke ich unten auf Aufnahme, die Kamera wechselt in den Wiedergabemodus und hier habe ich nun die Chance, mir in dieser Timeline pro Tag anzuschauen, was ist da aufgenommen worden. Über das Datum kann ich dann oben natürlich auch noch wählen, welchen Tag ich gerne hätte. Bestätige das Ganze mal. Habe hier eine Aufnahme nachts um 23 Uhr. Da ist er, der Marder, der sich hier auf meinem Rasen wälzt. Und ich denke, die Qualität der Aufnahme lässt sich durchaus sehen. Die Aufnahmen selber kann ich problemlos herunterladen, direkt in den Speicher meines Smartphones, kann ihn von dort aus teilen oder eben auf einen anderen Speicher übertragen. Und wie sieht das Ganze jetzt bei Blink aus? Auch hier habe ich eine Startseite. Mit einem Klick auf das Bild der letzten Aufnahme, die die Kamera gemacht hat, startet der Live-Modus. Und hier fällt mir auf, dass das Live-Bild nicht so schnell da ist wie bei Reolink. Die Verzögerung ist hier durchaus auch mal 10 Sekunden, ehe ich ein Bild habe. Wenn ich mich dann im Bild bewege, ist die Verzögerung auch größer als 2-3 Sekunden. Das ist schon spürbar. Ich muss euch aber sagen, wenn ihr euch dann die Aufnahmen anschaut, sind die wieder ruckelfrei. Nur diese Live-Übertragung, die hat mich nicht so sehr überzeugt. Da war mir einfach zu viel Ruckeln und zu viel Unterbrechung mit dabei gewesen. Auch hier kann ich natürlich das Mikrofon aktivieren, kann mich mit den Personen unterhalten, die sich vor der Kamera befinden. Und zusätzlich kann ich jeden einzelnen Clip natürlich auch über den Speichern-Button direkt auf mein Smartphone herunterziehen und von dort aus weiterverwenden. Blink hat aber noch eine andere Funktion, ähnlich wie am HomeHub, aber hier eben direkt in der App, da das Ganze ja cloud-gestützt funktioniert, kann ich mir auf dem Startbildschirm die Clips anschauen. Und hier in den Clips sieht man sehr schön alle Aufnahmen, die die Kamera insgesamt gemacht hat und auch alle anderen Kameras, die ihr über diesen Account verknüpft habt. Über diese vielen kleinen Clips baut Blink natürlich auch diese großen Clips zusammen, wenn mehrere Kameras das gleiche Objekt quasi getrackt haben, in einem chronologisch passenden Zeitstrahl zusammen. Das heißt, aus vielen kleinen Clips wird ein großer Film gemacht. Finde ich eine sehr, sehr interessante Sache. Das Ganze macht es ja doch dann übersichtlicher, um sich mal so ein Objekt aus verschiedenen Perspektiven anzuschauen. Auch hier jetzt einfach mal ein Klick auf die Wiedergabe. Auch hier der Marder, wie er sich herumwälzt. Man sieht, die Aufnahme ist schön scharf, auch für eine Nachtaufnahme schön scharf. Wir haben hier 2K Auflösung, der Marder hat seinen Spaß hier im Rasen. Wie denkt ihr über die Aufnahmequalität? Wie ist der Vergleich eurer Meinung nach zwischen Reolink und der Blink-Kamera? Schreibt mir mal einen Kommentar unter das Video und gebt mir mal ein Feedback, welche der Aufnahmen euch besser gefallen. Kommen wir zum Fazit. Welche der beiden Kameras ist die bessere für euch? Ist es die Reolink Magicam, diese kleine handliche Kamera mit 1K Auflösung, oder ist es die Blink 2K Plus Outdoor Version? Beide Kameras sind klein, handlich, lassen sich überall gut positionieren. Die Reolink hat hier ein bisschen Vorteil über diesen magnetischen Halter. Auch ohne diese vorgefertigte Halterung könnt ihr die einfach irgendwo an eine metallische Oberfläche dran bappen. Von der Auflösung her muss ich sagen, merkt man die 2K tatsächlich. Die Bilder sind schärfer, insbesondere bei den Nachtaufnahmen sah das schon ein wenig besser aus. Und was mir bei beiden aufgefallen ist, bei der Bewegungserkennung sind sie doch
träger. Es dauert ein bisschen, ehe das Bild sich aufgebaut hat. Da ist teilweise die Bewegung schon durch das Bild durch. Aber das liegt auch an der Technik. Diese Teile sind auf Energiesparmodus getrimmt und das kann man einfach nicht vergleichen mit einer PoE-Kamera, die ich zum Beispiel jetzt hier oben habe mit der Trackmix, die dauerhaft mit Strom versorgt wird. Das ist einfach eine andere Technik, die dahinter steckt. Die Reolink-Kamera meiner Meinung nach für diejenigen geeignet, die schon im Reolink-Universum sind, die eine kleine handliche Kamera suchen, die man auch zu Hause einfach mal im Treppenhaus oder ja in ein Zimmer mit reinpacken kann, wenn man unterwegs ist und die Haustiere mal überwachen möchte, während die Blink mit ihrer hohen Auflösung doch auch für größere Bereiche durchaus geeignet ist. Blink zusätzlich für all diejenigen, die schon im Amazon-Universum unterwegs sind, die eine Alexa haben, die andere Blink-Geräte haben, da lohnt es sich durchaus, das alles in einen Topf zu werfen und dann eben in diesem Universum zu bleiben, sofern man monatlich dann eben auch dieses Abo bezahlen möchte. Mit 10 € ist man dabei, gibt natürlich ein paar Rabatte dazu. Schaut gerne mal unter das Video, da gehe ich tiefer ins Detail, könnt ihr mal klicken und die Details nachlesen. Unterm Strich haben aber beide ihre Berechtigung. Es gibt Vorteile und Nachteile auf beiden Seiten und ich frage euch jetzt einfach, welches ist für euch der Gewinner? Welche Kamera hat euch mehr überzeugt? Die Blink oder die Reolink-Kamera? Schreibt mir einen Kommentar dazu unter das Video, gebt mir das Like für dieses Video und wenn ihr mehr zu diesen Kameras wissen wollt, zu den Sonderaktionen, die es gegebenenfalls dazu gibt und was so ein Teil tatsächlich aktuell kostet, dann schaut auch mal unter das Video in die Beschreibung. Dort findet ihr die Links zu den Stores, zu den Abo-Bedingungen bzw. auch zur SD-Karte. Ich freue mich auf euer Feedback unter dem Video. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Ciao!